Habe ich gemerkt, was ich gedacht habe. Simon! Blau! Ich habe 2 Stück weggeholt. Wer ist deine Waffe gesichert gehabt? Waffentreffer zählen ja nicht. Ja, aber mir hat er gegen die Pistole geschossen. Wieder 3 Leben. Rein. Also bist du immer noch da oben bei den Gängen? Direkt rechts hinter. Ja.
heißt, wir können jetzt hier nur auf den Spawn schießen. Okay, ich schieße auf den Spawn. Wieso kommst du nicht rein, Tom? Und nochmal komplett alles, ne? Sag doch mal, raus mit mir jetzt. Geht doch. Lass mal wieder nachladen. Meine Fresse. Ja, nach Hause.